Römer 12, 1, Il y a quelqu'un qui peut lire dans Romains 12, 1, Was sagt 2. Paulus? Qu'est-ce que Paul nous dit? Wisst ihr, die Gnade ist auch sehr schön, ne? Die Vous savez, Gnade. la grâce est vraiment très bien. Weil ich habe mit Brüdern und Schwestern gesprochen, ein paar Brüder sagten zu mir, ja, aber wir haben die Gnade, Gott ist doch da, wir haben die Gnade. Parce que j'ai parlé à quelques frères, eux ils m'ont dit que oui, nous avons la grâce de Dieu. Ich sage, wir haben Gnade, das stimmt. Oui, nous avons la grâce, c'est vrai. Die Gnade ist auch von Gott, das stimmt. La grâce vient aussi de Dieu, c'est Aber vrai. die Gnade hilft dir, aus einer Sündephase rauszukommen. La grâce t'aide à sortir du péché, Aber dieselbe Gnade hilft dir auch, mit Gott gemeinsam dein Leben zu führen. mais cette grâce aussi t'aide à marcher ensemble avec Dieu. Und wenn du glaubst, es ist noch da, um dich aus der Sünde rauszuholen, du täuschst dich. Et si tu crois seulement que c'est seulement là pour te sortir du péché, tu te trompes. Weil die Gnade brauchst du jeden Tag in dein Leben. Parce que la grâce, tu l'as besoin de chaque jour de ta Weil vie. du musst mit Gott gemeinsam laufen. Parce que tu dois marcher chaque jour avec Dieu. Und Gott kooperiert nicht mit Leuten, die eine Sünde in ihren Gedanken haben. Et Dieu ne coopère pas avec quelqu'un qui marche avec des pensées du péché dans sa tête. Deswegen, wir werden heute erste Teil, nächste Woche die zweite Teil. C'est pour ça aujourd'hui nous avons aujourd'hui notre première partie et la semaine prochaine Wir ce sera werden la uns deuxième partie. fixieren auf Neugeburt. Was ist das? On va plus se fixer sur la nouvelle naissance. C'est quoi la nouvelle naissance? Wir lesen erstmal Römer. Nous allons d'abord lire dans Romains 12, 1 bis 2. 12 de 1 à 2. Wer kann das bitte lesen? Qui peut lire? Römer 12. Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Ne vous confortez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence afin que vous désigniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Hör gut bitte zu. In Écoutez Deutsch. bien. Ich ermahne euch. Wer sagt das? Paulus. Hör gut zu, was er sagt. Ich ermahne euch nun, Bruder, durch die Erbarmungen Gottes eure Leiber darzustellen als eine lebendige, heilige, Gott wohlgefallene Opfer. Leib ist Körper, ja? Wie alle anderen. Körper. Paulus sagt, eure Körper sollte es lebendig, das heißt, komm nicht in der Kirche tot, komm lebendig. Votre corps doit venir vivant et pas mort. Und er sagt, heiliges, Gottes wohlgefallene Opfer. Wohlgefallene Opfer, Offense. Ce qui est agréable à Dieu. Sacrifice Wieso agréable. wohlgefallen? Es gibt Opfer, die Gott nicht gefällt. Pourquoi agréable? Parce qu'il y a d'autres sacrifices qui ne plaisent pas à Dieu. Manchmal kommst du Sonntag, Gott ist nicht glücklich, Deux fois tu viens le dimanche, Dieu n'est pas content de toi. weil die Sünde in dir so stark ist, Parce que le péché est si fort en toi, dass du deinen Körper nicht opferst, wenn du einen Gottesdienst kommst in der Kirche. parce que tu ne sacrifies pas ta vie quand tu viens à ton corps, quand tu viens à l'église. Die Kirche ist nicht diese Gebäude. L'église, ce n'est pas ce meuble, cet Die immeuble. Gemeinde ist nicht die Gebäude. L'assemblée, ce n'est pas cet immeuble. Eine Gemeinde gehört nicht zum Keyboard. L'église, ce n'est pas le synthétiseur. In einer Gemeinde muss nicht ein Kreuz, ein riesen Kreuz stehen. À l'église, il ne doit pas avoir une grande croix. Aber die Gemeinde bist du und ich. Mais l'église, c'est toi et moi. Dein Körper ist die Gemeinde, den Gott braucht. Ton corps, c'est le corps que Dieu, c'est l'assemblée que l'église que Der Dieu Herr a besoin. braucht keine Gebäude, die schön gebaut sind von den Menschen. Er will das nicht. Dieu n'a pas besoin de l'immeuble qui est bien construit par les gens. Er braucht wahre Christen, die sich bekehrt haben und wahre Leib sind von Gott. Il a besoin des vrais chrétiens convertis, des vrais corps pour Christ. Er braucht Leute, die wahrhaftig bekehrt sind. Il a besoin des gens qui sont réellement convertis. Und das ergibt die wahre Gemeinde, Leib Christi. Auf der ganzen Welt, alle Neugeborenen ergeben den Leib Christi. Et c'est ça qui fait le corps de Christ pour tous les nouveaux-nés qui forment le corps du Christ. Wenn du noch nicht neugeboren bist, Si tu n'es pas encore nouveau-né, gehörst du noch nicht im Körper Jesus. tu n'appartiens pas encore au corps du Christ. Weil um dahin zu gehören, Parce que pour appartenir là-bas, musst du ein Kind, ein Sohn werden. tu dois devenir d'un enfant, fils ou fille. Deswegen nennt man Neugeburt. C'est pour ça qu'on parle de la nouvelle naissance.
Ein Erwachsener wird nicht geboren. Un adulte, on ne l'accouche pas. Versteht ihr mich? Man gebärt oder man wird es ein Kind gebären. Man kriegt ein Kind. On accouche un petit enfant, un bébé. Das hat zu tun mit dem neuen Geburt. C'est ça qui a à faire avec la nouvelle naissance. Aber was als Kind kommt da raus? Mais quel enfant sort de là? An dem Tag, wo du das Wort hörst, zum ersten Mal oder mehrmals. Au jour que tu vas entendre cette parole, une fois ou plusieurs fois, Aber es gibt eines Tages, wo Gott dieses Wort besalben wird, der dich berühren wird in dein Herz. mais un jour, il y aura le jour là où Dieu va oindre cette parole et qui va aller droit dans ton cœur. Und wenn das Wort direkt in dein Herz eingeht, Et quand la parole entre directement dans ton cœur, du spürst, als hätte Gott mit dir sofort gesprochen. tu sens comme si Dieu t'a parlé directement. Und du fängst an, langsam dich zu verändern. Et tu commences petit à petit à changer. Warum? Pourquoi? Die Bibel sagt, La Bible die dit, Glaube kommt von das, was man hört. la foi vient de ce qu'on entend. Weil du das Wort, das wahre Wort gehört hast, Parce que tu as entendu la vraie hast du parole, die Glaube gebaut. tu as eu la foi. Und durch Glaube kommt was? Après Was la kommt foi, durch die tu Glaube? crois, Man fängt Gott an zu vertrauen. on commence à avoir confiance en Dieu. Und so passiert das. Et c'est comme ça que ça se Und passe. wenn du das getan hast, Et si tu l'as fait, dein Geist, ton der esprit, jahrelang geboren war, hinter dem Körper und Leib, diese zwei, qui était né après le corps et l'âme, dein Geist auf einmal wird wach ton esprit se réveille. und sagt, oh, jetzt habe ich was gesehen. Il dit oui, maintenant j'ai vu. Jetzt hat der Geist was gesehen, was ihm ähnlich ist. Maintenant l'esprit voit quelque chose qui est comparable à lui. Und das ist der Heilige Geist. Et c'est le Er Saint-Esprit. ist ähnlich mit deinem Geist. Il est comparable à ton esprit. Und deswegen dein Geist C'est pour ça que ton esprit, sieht etwas Größeres, stärker, aber gleiche Natur wie er. il voit Amen. quelque chose de plus grand, plus fort, même nature. Und automatisch Et automatiquement, geht er hin und nimmt diesen Heiligen Geist. il vient et il reçoit ce Saint-Esprit. Come Und dein on. Körper kriegt ein neues Geburt innen Et drin. ton Yes. corps a une nouvelle naissance. Nicht dein Körper wird neu geboren. C'est pas ton corps qui est né de nouveau, Nicht deine Seele. pas ton âme, Nur dein Geist. c'est ton esprit. Come on. Nur der Geist wird neu geboren. Sonst gar nicht. L'esprit qui est né de nouveau. Und wenn der Geist neu geboren ist, Et quand l'esprit est né de seine nouveau, Aufgabe ist, Leib und Seele zu berühren. son devoir c'est maintenant d'influencer le corps et l'âme. Deswegen habe ich gefragt, ist noch die Welt in dir? C'est pour ça que je demande, est-ce que tu es né de nouveau ou bien le monde est encore en toi? Man kann nicht Gott dienen und immer noch in der Unzucht sein. On ne peut pas servir Dieu et vivre dans la pudicité. Man kann nicht Gott dienen und immer noch klauen. On ne peut pas servir Dieu et toujours voler. Das geht nicht. Ça ne marche Der pas. Herr möchte es nicht. Dieu ne veut pas ça. Weil da geht es um Leben und Tod. Parce qu'il s'agit de la vie ou la Das mort. Wort Gottes ist Leben und Tod. La parole de Dieu, c'est Amen. la vie ou la mort. Wenn du stirbst, bist du weg. Quand tu meurs, tu es parti. Wenn du das Wort hast in dir, Si tu as la parole en toi, es entsteht ein neues Leben. il y a une nouvelle vie qui est Und née. wisst ihr, wenn dein Geist neu geboren ist, Et dein tu sais, Geist, si ton esprit est né de nouveau, bekommt das ewige Leben. lui reçoit la vie éternelle. Halleluja. Amen. Bekommt, dein Geist Ton bekommt das ewige esprit Leben. reçoit la vie éternelle. Nicht dein Körper. C'est pas ton corps. Gott braucht das nicht. Dieu n'a pas besoin de Der ton corps. Körper, den du trägst, ist schon verurteilt, er stirbt. Ton corps que tu portes est condamné à mort. Man beleidigt dich, guck mal, die hat eine komische Nase, komische Ohr. Du bist sauer, als hätte man, dieser Körper wird sterben, liebe On Freunde. t'insulte, hein, regarde ton nez ou tes oreilles, mais ton corps est passable. Wenn man dich so beleidigt, sag ja danke, hat mich Gott gemacht, beschwer dich bei ihm. Si on t'insulte, tu dis oui, merci, c'est Dieu qui m'a créé. Va demander à Dieu pourquoi. Warum? Pourquoi? Unser Körper Notre corps ist immer tendiert an die Welt. est toujours attaché au monde. Deswegen sind hier viele Leute fallen in die Welt C'est zurück. pour ça que vous voyez que les gens retombent toujours dans le Weil monde. deren Körper immer noch die Welt will. Parce que leur corps désire toujours le monde. Und die Bibel sagt im Römerbrief, Et la Bible dit dans Romains dass der Fleisch que la chair tut immer das Gegenteil vom Geist. fait toujours le contraire de l'esprit. Das Fleisch tut nicht das, was Gott will. La chair ne fait pas ce que Dieu voudra. Und wenn du bis heute immer noch von deinem Fleisch geführt wirst, liebe Freunde, du kommst in die Hölle. Et si jusqu'à présent tu es conduit par ta chair, tu iras en enfer. Entweder geht man mit Gott gerade oder man lässt. Soit on est avec Dieu
à 100% ou on laisse. Man macht kein Spielchen mit Gott. On ne fait pas de Oh blague nein, avec Dieu. nicht mal mit dem Heiligen Geist. Même pas avec le Saint-Esprit. Man spielt nicht mit On sowas. ne blague pas avec Weil das Dieu. ist heilig. Parce que Oh, c'est yes. saint. Und das kann man nicht berühren. On ne peut pas toucher. Ich habe diese Samstag 3 Stunden mit Gott verbracht in sein Anwesenheit. J'ai passé ce samedi 3 heures avec Wisst Dieu ihr, en ich sa sagte, présence. meine Haut, meine Körper hat sich gefühlt, als wäre ich in einer anderen Welt. Vous savez, mon corps se sentait comme si j'étais dans un autre monde. Um mal zu sagen, man spielt nicht mit Gott. Pour vous dire qu'on ne blague pas avec Dieu. Seine Macht ist groß. Sa puissance est si Ob grande. man nur atmet, weil Gott dir den Atem Si tu gegeben hat. respires, c'est parce que Dieu t'a donné Er kann ce es heute auf morgen souffle. wegnehmen. Il peut te prendre d'une minute à l'autre. Die ganz großen Leute der Welt, Toutes les grandes personnes dans ce monde, die denken, mit Geld kannst du alles erreichen. ils croient qu'avec tout, avec l'argent, tu peux Nee, tout heute kommt schon zu recevoir. sagen, ihr erreicht alles nur mit Jesus Mais je Christus. vous dis qu'aujourd'hui, vous Amen. recevez tout avec Jésus-Christ. Viele Leute haben die Gemeinde weggeschmissen. Beaucoup ont abandonné l'Église. Der Herr erklärte mir gestern etwas. Le Seigneur m'a expliqué quelque chose hier. Weißt du, warum meine Gemeinde mich verlassen? Vous savez, tu sais pourquoi mon Église m'abandonne? Weil die Welt noch in denen ist. Parce que le monde est encore en eux. Die wollen nicht verlassen, was sie früher getan Ils haben. ne veulent pas abandonner ce qu'ils ont fait Für avant. die ist es immer noch gut, was sie tun. Pour eux, c'est toujours bien ce qu'ils Die font. freuen sich, Leute fertig zu machen. Ils se réjouissent d'insulter les gens. Warum passiert das so? Pourquoi ça se Weil passe? eure Leib noch nicht bekehrt ist. Parce que votre corps c'est pas encore Und répandu. euer Geist ist noch nicht neu geboren. Votre esprit n'est pas encore né de Das nouveau. ist das Problem. C'est ça le Wenn du problème. neu geboren bist, Si tu es né de nouveau, wenn eine Sünde vor dir steht quand le péché est devant und der toi, Satan hat geplant, et Satan a planifié, wo Jesus 40 Tage, 40 Nächte gefastet quand hat. Jésus a jeûné 40 jours et 40 nuits, Bitte hör mir gut zu. écoutez-moi bien. Satan kam und sprach mit ihm. Satan est venu et lui a parlé. Er sagt, nimm diese Stein, Il dit, prends cette pierre, mach aus diesem Stein ein Brot. fais de cette pierre un pain. Wisst ihr, was er attackieren wollte? Satan? Vous savez ce qu'il voulait attaquer? Fleisch von Jesus. C'était la chair de Jésus, Körper. le corps. Sonst nichts. Sinon rien. Sein Ziel war, Son but était Körper zu berühren, wie immer Eva gemacht hat. Er will den Körper berühren. d'attacher le corps parce qu'il voulait avoir le corps. Weil er weiß, dein Körper hat Hunger. Er hat gefastet. Il sait que ton corps a faim, il vient de jeûner. Und jetzt hörst du, was Jesus ihm sagt. Écoutez ce que Jésus lui dit. Der Mensch wird nicht nur vom Brot leben, L'homme ne vivra pas aber seulement von du pain, alles, was das Wort mais Gottes de tout betrifft. ce qui est la parole de Dieu. Alléluia. Was ist das Brot des Lebens? Et c'est quoi le pain de vie? Das Wort. C'est la parole. Und wer ist das Wort? Et c'est Groß qui werden? la parole? Dein Geist. Ton esprit. Dein Geist, Ton um esprit, groß zu werden, pour qu'il um stark grandisse, zu werden, pour qu'il musst devienne du fort. jeden Tag das Wort Il hören. doit lire, entendre la parole chaque jour. Jeden Tag muss er das Wort Chaque hören. jour, il doit entendre la Weil das parole. ist deine Nahrung. Parce que c'est sa nourriture. Ich habe euch gesagt, Je vous ai dit. ihr hört jeden Tag vielleicht Musik der Welt. Vous entendez peut-être chaque jour la musique mondaine. Ihr hört die Musik der Welt. Vous entendez la musique, vous écoutez la musique Aber mondaine. bitte hört mir gut zu. Mais écoutez-moi bien. Jeden Tag, wo du diese Musik hörst, Chaque jour que tu entends la musique, entwickelst du einen Glaube. tu crées une foi. Jedes Mal, wenn du hörst, À chaque fois que tu écoutes, öffnest du eine Tür für Satan. tu ouvres une porte pour Satan. Immer. À chaque fois. Und dann kommst du Sonntag, da bist du heilig. Ne? Après, tu viens dimanche, tu es saint. Sonntag, alle sind heilig. Auf Le dem ganzen dimanche, Planet. tout le monde, toute la Alle terre, gehen zur toutes les Kirche, alle planètes, sind heilig. tout le monde va à l'église, tout le monde Ich sage euch die Wahrheit, viele werden in der Hölle landen. beaucoup iront en enfer. Man spielt nicht mit Gott. On ne blague pas avec Dieu. Amen. Liebe Freunde in Aachen, wir wollen, dass Aachen sich verändert. Halleluja. Das kann sich nur verändern, wenn du dich verändert hast. Nous voulons que Aaron change, mais nous pouvons seulement changer Aaron si nous-mêmes nous changeons. Ja, bitte. Du kannst dich nur verändern, du musst dich verändern, bevor du die andere veränderst. C'est toi qui dois changer avant de changer les autres. Du musst neu geboren sein, damit die anderen neu geboren werden. C'est toi qui dois être né de nouveau avant que les autres puissent naître de nouveau. Deswegen darfst du niemanden taufen, wenn du selber nicht getauft bist. Alors toi-même, tu ne peux pas en recevoir le baptême si tu n'es même pas baptisé. Halleluja. Amen. Okay, sehr gut. Wir nehmen das erste Bild. Nous prenons le premier image. Okay. Ihr seht hier, Vous voyez ici, an dem Tag en ce jour-là, gibt es niemanden neben dir. il n'y aura personne à côté de toi. Kein Vater, keine Mutter. Pas de père ni An mère. dem Tag musst du selber Rechenschaft ziehen und sagen Gott, was du getan hast auf dieser Erde. En ce jour-là, tu dois te justifier toi-même, dire à Dieu ce que tu as fait sur la Ich terre. habe ein Feuer in mir, weil Gott sprach.
Und das tat sehr weh. J'ai un feu en moi parce que Dieu a parlé et ça fait mal. An dem Tag En ce jour-là, gibt es keine Ausrede. il n'y aura pas des excuses. Gott fragt dich, wo warst du Sonntag? Dieu t'a demandé où étais-tu dimanche. Nee, wir waren auf einer Feier in einem anderen Ausland. Das war schwer, Sonntag. On était dans une fête, c'était difficile de venir à l'église. Erklär das Gott, nicht ich. Explique ça à Dieu, pas à moi. Wenn Gebetstage sind, Quand il y a un jour de prière, Gott weiß, du hast nichts zu tun. Dieu sait que tu n'as rien à faire. Gott weiß, du hast nichts zu tun. Dieu sait que tu n'as rien à faire. Dennoch kommst du nicht in die Mais Kirche. quand même, tu ne viens pas à l'église. Aber du guckst Fernsehen von morgen bis abends. Mais tu regardes la télévision du matin au soir. Hier, Ici, ab in die Hölle. tu vas en enfer. Pass auf. Fais attention. An dem Tag, En ce jour-là, Gott ist nicht mehr barmherzig. Dieu il n'a plus de compassion. Sofort Fehler. Pah! Tu pêches pas en enfer. Es gibt keine Entschuldigung Il mehr. n'y a plus de pardon. Herr, vergebe mir, wie du David vergeben hast. Nein. Seigneur, pardonne-moi comme tu as pardonné David. David ist schön im Himmel. Du guckst, wo du David reinkommst. est au ciel. Toi, suis ton chemin. Halleluja. Amen. Weiter bitte. Und ihr seht ihr zweites Bild. Deuxième image, Der Mensch. l'homme. Der Mensch. L'homme. Wenn er geboren wird, Quand il est né, ist er erstmal was? il est d'abord quoi? Ein Geist. Un esprit. Kein Mensch auf der ganzen Planet Aucun homme sur la terre ist geboren worden, ohne dass sein Geist vorbereitet ist. est né sans que son esprit puisse être préparé. Ich würde euch erklären, warum. Je vous explique pourquoi. Adam und Eva. Adam et Ève. Wisst ihr, warum die nicht wussten, dass sie nackt waren? Vous savez pourquoi ils ne savaient pas qu'ils sont nus? Weil die lebten im Geist. Parce qu'ils vivaient en esprit. Fleisch und Seele hatte keine Chance, weil der Geist war stark. Le corps et l'âme n'avaient pas de pouvoir parce que l'esprit était Aber an plus dem fort. Tag, wo die Sünde reinkam, Mais au jour que l'esprit est entré, Sünde und Gott Le péché. kann sich nicht vermischen. l'esprit et le péché est entré. Die Sünde und das Geist Gottes können nicht zusammenarbeiten. Le péché et l'esprit de Dieu ne peuvent pas travailler ensemble. Deswegen haben die gemerkt, oh, wir sind nackt. C'est pour ça qu'ils ont remarqué que, oh, nous sommes nus. Weil die vorher geistlich gelaufen sind. Parce qu'avant, ils marchaient en esprit. Und jetzt sind die fleischlich da. Maintenant, ils sont en chair, Als Sündiger. en tant que pécheurs. Und dann passiert das. Dann Après, bist du c'est ça. geboren. Tu es né. Und dann kommst du in ein Leben. Der Gott gibt dir eine Seele, ein Geist und einen Körper. Après, tu viens dans la vie, tu as ton corps, ton esprit, ton âme. Jetzt gibt es zwei Sachen. Il y a deux choses. Wir schreiben hier Geburt und hier steht Tod. Là, nous avons la mort, la naissance et la mort. Jeder von uns wird geboren, jeder von uns wird sterben. Chacun de nous naît et chacun de nous va mourir. Ob du willst oder nicht, Que tu veuilles ou pas, du wirst sterben. tu vas mourir. Okay. Jetzt gehen wir weiter. Nous continuons. Und nach dem Tod wartest du auf die Auferstehung Jesus, falls der nicht kommt. Après la mort, tu attends le retour de Jésus. Und da steht drauf, der Geist geht im Geist der Welt. Dieser Körper geht zurück zur Erde, weg. Après, l'esprit va dans le monde des esprits et ton corps rentre en poussière dans la chair. Körper, wo du gezeigt hast, hier Model, ich habe bei Dings gearbeitet, guck mal, wie schön ich bin. Dieser Körper geht einfach so, wie nix, ne? Wie ein Puder, weg. Le corps que tu étais fier de ce corps-là, il rentre en poussière. Nächstes Bild. Und da seht ihr, dass wir ein Geist, Seele und Körper haben. Là, vous voyez que nous avons l'esprit, l'âme et le corps. Der Körper ist was? Vergangenheit. Le corps est vanité. Weil dein Körper stirbt, er wird weggehen. Il va partir. Du Il va lebst mourir. Guck, dein Körper ist eigentlich in reelle Welt. Ja? Dein Körper ist Vergangenheit. Kannst du Ton verstehen? corps est le passé. Dein Körper ist Vergangenheit. Ton corps est le passé. Jetzt gehen wir weiter. Und dann sehen wir die Seele. Après, nous voyons l'âme. Das ist, was jetzt gerade passiert. C'est ce qui se passe maintenant. Die Seele kämpft, um im Paradies zu kommen oder auch in die Hölle. Le corps se bat pour aller au paradis ou en enfer. L'âme. Aber dein Geist, Pardon, l'âme. aber der Geist Mais l'esprit hat immer eine Zukunft. a toujours une future. Weil der Geist kann nur die Seele mitnehmen, sonst nichts. Parce que l'esprit ne peut prendre que l'âme. Körper wird sterben. Le corps va mourir. Weil Gott hat gesagt, ihr seid mit Asche gemacht worden, ihr stirbt wieder als Asche. Là, c'est la Bible dit que vous êtes fait de poussière et vous rentrerez poussière. Okay, nachdem das alles passiert ist, Après tout cela, ihr seht, man hat diese drei Teile geteilt, Geist, Seele und vous Körper. avez vu qu'on a partagé en trois parties. Und wir werden hier sehen,
das ist schlecht gezeichnet. Okay, gut, kann man ein bisschen lesen. Körper ist Körper anschließend Gehirn. Le corps, c'est ensemble avec le cerveau. Und Seele, Verstand, Seele hat zu tun mit Verstand und Gefühl. L'âme, c'est avec les sentiments et conscience. Genau. Und der Geist, der ist die wirkliche Person, die du bist. Et l'esprit, c'est la personne que tu es. Der Geist ist die wirkliche Person, die du bist. L'esprit est la personne réelle que tu es. Wenn du glaubst, dein Körper, ich bin das, du belügst dich. Si tu crois que ton corps, c'est ce que tu vois, tu te trompes. Dein Geist ist dein wahrer Ich. Ton esprit, c'est ton vrai Der naître. Geist, der in dir ist, das ist dein wahrer Ich. L'esprit qui est en toi, c'est ton vrai naître. Jetzt hör zu, was Gott mit uns sprechen will. Écoutez ce que Dieu veut nous dire. Ezekiel 36, Ézéchiel 36, 22 bis 29. Ézéchiel 36, de 22 à 29. Okay, das ist unser Hauptthema. Ezekiel 22, das ist sehr, sehr wichtig. 36. Ezekiel 36, 22 bis 29. Ézéchiel 36, de 22 à 29. Haben das die Leute? Okay, seid ihr soweit? Sagt nur Amen, wenn ihr soweit seid, ja? Okay, kann das einer lesen? Amen. Amen. Darum sage zum Haus Israel, so spricht der Herr. Nicht durch bis 29. Nicht um euretwillen handle ich, Haus Israel, sondern um meines heiligen Namens willen. Denn ihr entweiht unter den Nationen, zu denen ihr gekommen seid. Und ich werde meinen Großen unter den Nationen entweiten. Namen heiligen. Denn ihr mitten unter ihnen entweiter. Und die Nationen werden erkennen, dass ich der Herr bin, spricht der Herr. Wenn ich mich von ihren Augen an euch als Heilige erweise. Und ich werde euch aus den Nationen holen, euch aus allen Ländern sammeln und euch in euer Land bringen. Und ich werde reines Wasser auf euch bringen und ihr werdet rein sein. Von allen euren Unreinheiten und von all euren Götzen werde ich euch reinigen. Und ich werde euch ein neues Herz geben und einen neuen Geist in euer Inneres geben. Und ich werde das steinerne Herz aus eurem Fleisch wegnehmen und ich werde euch ein fleischernes Herz geben. Und ich werde meinen Geist in euer Inneres geben und ich werde machen, dass ihr in meinen Ordnungen lebt und meine Rechtsbestimmung bewahrt und tut. Und ihr werdet in dem Land wohnen, das ich euren Vätern gegeben habe. Und ihr werdet mir zum Volk und ich werde euch zum Gott sein. Und ich werde euch befreien von all euren Unreinheiten. Und ich werde das Getreide herbeirufen und es vermehren und keine Hungersnot mehr auf euch bringen. Stopp kurz. Bleib stehen. Bitte hör mir sehr, sehr gut zu. Écoutez très bien. Wir werden das hier bearbeiten jetzt. Nous allons étudier ce verset. 22 Mal. Verset 22. Darum sage zum Haus Israel, so spricht der Herr. So spricht der Herr. Okay, weiter. Nicht um euretwillen handle ich, Haus Israel, sondern um meines heiligen Namens willen. Stopp. Nicht um euretwillen handle ich. Je n'agis pas à cause de votre volonté. Warum sage ich das? Pourquoi je le dis? Guck mal, der Herr handelt nicht barmherzig. Er handelt barmherzig, weil er ist barmherzig. Dieu n'agit pas avec miséricorde, mais il est miséricorde. Nicht wegen dir handelt Gott, weil wenn es nach dir geht, Gott hätte dich schon längst umgebracht. Il n'agit pas à cause de toi. Parce que si c'était à cause de toi, il allait déjà Das tuer. ist seine Person. C'est sa personne. Das ist Gott in Person. C'est Dieu en Wenn man personne. über Liebe spricht, Gott ist Liebe. Quand nous parlons de l'amour, Dieu est amour. Deswegen agiert er nach seiner Liebe. C'est pour ça qu'il agit selon son Weil er amour. ist Parce Liebe. qu'il est amour. Wir benutzen Liebe, aber er ist die Liebe. Nous utilisons l'amour, mais lui, il est amour. Ist ein Unterschied. Das ist seine Person. C'est sa Das personnalité. ist er selber. C'est lui-même. Deswegen sagt er, C'est pour ça qu'il nicht dit, euretwille,
c'est pas pour vous, Nicht euretwille. c'est pas par votre Leute, ihr seid nicht volonté. Christ geworden wegen euretwille. Vous n'êtes pas Amen. chrétien par Das ist votre die Wille volonté. Gottes, deswegen Oh, seid ihr yes. Christ C'est la geworden. volonté de Dieu, c'est pour cela que vous êtes chrétien. Nicht Gott hat euch von Finsternis rausgeholt, nicht ihr seid selber von Finsternis rausgegangen, sondern Gott hat euch aus den C'est Finsternis pas rausgeholt. vous-même qui vous êtes sortis du ténèbre, mais c'est Dieu qui vous a sortis du Wenn ténèbre. es nach unserer Wille geht, Si c'est par notre volonté, der Herr hat uns alle, die meisten auf der Welt umgebracht. Dieu allait tous nous tuer, la plupart des gens. Überleg mal, seitdem du geboren bist, wie viel Sünde du bis heute gemacht hast. Réfléchis depuis que tu es né, combien de péchés as-tu commis? Gott hat dich schon längst weggetan. Dieu allait te tuer depuis longtemps. Aber er sagt, nicht euretwille, sondern meinetwille. Il dit pas par votre volonté, mais par ma volonté. Seine Wille. Sa volonté. Das ist das Wichtigste für eine Gemeinde, dass wir die Wille Gottes kennen. C'est très important pour une église de connaître la volonté de Dieu. Und in alles, was du tust, du sollst wissen, was will Gott von mir. Et dans tout ce que tu fais, tu dois savoir qu'est-ce que Dieu veut de moi. Gefällt es Gott, ja oder nein? Est-ce que ça plaît à Dieu, oui ou Jemand, non? der neu geboren ist, Quelqu'un qui est né de nouveau, weiß, dass eine wirkliche Person ist der Geist, der in ihm lebt. il sait que sa vraie personne, c'est son esprit qui est en lui. Wird alles tun, dass dieser Geist neu geboren wird. Il va tout faire pour que cet esprit soit né de nouveau. Jetzt gehen wir weiter. 23. Oder was noch nicht fertig? Verset 23. Nee, also gehen wir entweitert unter den Nationen, zu denen ihr gekommen seid. Genau. Und ich werde meinen Boten unter den Nationen entweiten, Mhm. Namen heiligen, den ihr mitten unter ihnen entweiht habt. Halleluja. Und die Nationen werden erkennen, dass ich der Herr bin, spricht der Herr, Herr. Wenn ich Die Welt erkennen, dass ich wer? der Herr bin. Aha. Die Leute, die neu geboren sind, erkennen immer, wenn der Herr spricht. Ceux qui sont nés de nouveau reconnaissent quand c'est Dieu qui parle. Und die sind wachsam. Et ils veillent. Weiter. Wenn ich mich vor ihren Augen an euch als heilig erweise. Und ich werde euch aus den Nationen holen und euch aus allen Ländern sammeln und euch in euer Land bringen. Aha. Von wem redet Jesus? Dieu parle de qui ici? Redet über die Kinder Israel, Il parle des enfants d'Israël. aber zukünftig gesehen. Mais en futurement Hört mir dit, bitte gut zu. écoutez bien, Zukünftig gesehen. pour voir dans le futur, Der Herr spricht schon von das, was wir werden. Die Leute, die aus einem anderen Land kommen, wir sind kein Israel, wir sind kein Juden. Aber der Herr hat akzeptiert, für uns zu sterben. Versteht ihr mich? nous ne sommes pas de l'Israël, mais Dieu a accepté de mourir pour nous. Und er holt uns aus allen Nationen. Et il nous a sortis de toutes les nations. Weil die Nation, die Gott will, ist die Nation der wahren Christen. Parce que la nation que Dieu demande, c'est la nation des vrais chrétiens, Die in sein Leib dazugehören. qui appartiennent à son corps. Gott braucht keinen Heuchler. Dieu n'a pas besoin des hypocrites. Wisst ihr, Gott braucht uns nicht. Dieu n'a pas besoin de nous. Er hat nicht nötig für die Menschen. Il n'a même pas besoin des Wir hommes. haben die Gnade bekommen. Nous avons eu cette Weil durch grâce. seine Liebe hat er gesagt, wir machen den Menschen nach unserem Abbild. Par son amour, il a dit, créons l'homme à notre image. Deswegen liebt er den Menschen so sehr. C'est pour ça qu'il a tant aimé l'homme. Aber es ist unsere Aufgabe zu verstehen, was der Herr in unser Leben will. C'est maintenant à nous de savoir qu'est-ce que Dieu nous demande. Weiter bitte. Und ich werde reines Wasser auf euch sprengen und ihr werdet rein sein. Stopp. Ich werde reine Wasser springen und ihr werdet was? Rein. Je vous apporterai l'eau pure et vous serez purifiés. Ich erkläre mal kurz was. Je vais expliquer une chose. Wisst ihr, es gibt das Wort heilig. Il y a ce mot saint. Kennt ihr das Wort, ne? Heilig. Vous connaissez ce mot saint. Anders erklärt, in Hebräisch gibt es anders erklärt, das heißt schneiden. En hébreu, on Oder dit, trennen. ça veut dire séparer. Ouais. Schneiden oder trennen. Couper ou séparer. Hör mir bitte gut zu. Écoutez bien. Die Frauen, die hier sind, die in der Küche kochen können. Les femmes qui sont ici et qui savent préparer. Wenn du eine Tomaten schneidest oder Gurke. Quand tu coupes une tomate ou une Concombre. concombre, Ja, genau. Wenn du schneidest, quand tu coupes, alles, was du geschnitten hast, kommt das wirklich in den Topf? est-ce que tout ce que tu as coupé, tu vas le mettre dans une casserole? Das macht Gott mit uns. Mais c'est ce que Dieu a Er fait de nimmt nous. dich, weil du von der Sünde kommst. Il se prend parce que tu viens du Er péché. wäscht dich, damit der Dreck weggeht. Il se lave de toute sa
gâté und dann schneidet er dich. et il te coupe Die Haut, die nicht zu dir passt, man nimmt er weg. la chair qui ne t'appartient pas ou la peau, il enlève. Alle Stücke, die ihm nicht gehört, schneidet er. Tout ce qui ne lui plaît pas, il enlève. Und weißt du, wo die Stücke kommen, die man nicht gebraucht? Et vous savez où on jette les déchets? In Müll. Dans la poubelle. Halleluja. Amen. So fängt Gott an, jemanden neu aufzubauen, wenn er neu geboren ist. C'est comme ça que Dieu travaille avec quelqu'un qui est né de nouveau. Okay, er sagt, er reinigt uns, richtig, ne? Il dit qu'il nous purifie. Er lässt ein Wasser kommen und uns reinigen. Il nous purifie de l'eau pure. In diese Gedanke, Gott hatte schon auch die Taufe mit Johannes schon in seinen Gedanken. Dans cette pensée, Dieu avait aussi déjà la pensée du baptême. Deswegen ist es wichtig, für ein Neugeborener auch getauft zu werden. C'est pour ça que c'est important pour quelqu'un qui est né de nouveau d'être Wenn baptisé. du voll getauft worden bist, ist es gut, aber es ist immer noch besser, wenn du auch nachher getauft wirst. Du musst getauft werden. Si tu as eu les autres baptêmes, c'est pas mal. Mais quand tu reçois Jésus, il faut avoir le baptême complet. Genau, das ist sehr, sehr wichtig. C'est très important. Sehr, sehr wichtig. Très important. Bist du neugeboren oder ist noch die Welt in dir? Es-tu né de nouveau ou est-ce que le monde est encore en toi? Weiter bitte. Von all euren Unreinheiten und von all euren Götzen werde ich euch reinigen. Amen. Und ich werde euch ein neues Herz geben Mhm. und einen neuen Geist in euer Inneres geben. Und ich werde Ein neuer Geist in euer Inneres davor. ein neues Herz geben Aha. und einen neuen Geist in euer Inneres. Habt ihr verstanden? Est-ce que vous avez compris? Jemand, der neugeboren ist, Quelqu'un qui est né de nouveau. warum bekommt er ein neues Herz? Pourquoi il reçoit un cœur nouveau? Weil den Herz, den du vorher hattest, Parce que le cœur que tu avais auparavant ist wie ein Stein. est comme une pierre. Kein Erbarmen, Pas de pitié, keine Liebe, pas d'amour, nichts. rien. Den Herz, den du hattest, war gefroren. Le cœur, tu avais été congelé. Und Gott muss diesen Motor, wie im Auto, er muss den Motor tauschen. Et ton cœur, c'est comme si on change la moteur de la voiture. Er muss diesen Motor tauschen, damit das Auto besser Il fährt. doit changer cette moteur pour que la voiture puisse Und ich rouler. sage euch die Wahrheit. Et je vous dis la vérité. Viele Christen, die noch nicht wahrhaftig Christ sind, Les chrétiens qui ne sont pas encore réellement, se sont pas encore repentis. und die Bibel sagt, man erkennt ihn durch deren Früchte oder deren Taten. La Bible nous dit qu'on les reconnaît par les actes ou les actes. Genau. Daran erkennst du, wenn ein Herz von einem Christen noch nicht frei ist, erkennst du ihn, wenn du ihm etwas fragst. Du wirst sehen, was für eine Antwort er gibt. Dann erkennst du diese Person, ob der neugeboren ist oder nicht. Là, tu reconnais si quelqu'un est né de nouveau ou pas. Pose-lui une question. Tu écoutes sa réponse. Der Herr sagt, ich gebe dir ein neues Herz. Le Seigneur dit que je te donne un nouveau cœur Was war das nächste, bitte, Schwester? Und einen neuen Geist. Und einen neuen Geist. et un nouveau esprit. Hey, warum neuen Geist? Pourquoi un nouveau esprit? Weil den Geist, den wir vorher hatten, Parce que l'esprit que nous avons eu avant, ist doch der Geist, mit dem du gelebt hast. c'est l'esprit que tu vivais Das avec. ist der Geist, der schon durch die Körper, durch die Sünde, die Adam und Eva gemacht hat, schon in der Sünde war. C'est le corps qui était déjà condamné à cause de Adam et d'Ève. Qui était déjà dans le péché. Deswegen brauchst du einen neuen Geist, der dein Geist das neue Gebot checken kann. C'est pour ça que tu as besoin du nouveau esprit pour que lui puisse donner à ton esprit une nouvelle naissance. Weiter bitte. Und ich werde das steinerne Herz aus eurem Fleisch wegnehmen und euch ein fleischernes Herz geben. Mein Gott. Und ich werde meinen Geist in euer Inneres geben und ich werde machen, dass ihr in meiner Ordnung lebt und meine Rechtsbestimmung bewahrt und tut. In meiner Ordnung lebt. Jetzt kommen wir. Que vous vivez dans mes ordres. Ordnung. On peut dire Disziplin. Ich mag das Wort. Selon mes disciplines. Gesetze, Selon ma loi, aber Disziplin ist das richtige Wort für mich. mais discipline est encore mieux pour moi. Ich würde euch mal was erklären. Je vais vous expliquer. Es gibt zwei Leute in der Bibel, die ihr kennt. Il y a deux personnes que vous connaissez dans la Es Bible. gibt einmal Jakobus Il y a Jacob und sein Bruder Esau. et Esaü. Ich will euch mal kurz was erklären. Je vais vous expliquer une chose. Wenn Gott jemanden liebt, Si Dieu aime quelqu'un, versucht ihn immer so zu schneiden, wie ich eben erklärt habe mit den Gurken und Tomaten, so zu schneiden, dass der genau gerade wird, wie Gott ihn sehen will. Dieu essaye de le couper
pour qu'il puisse être comme Dieu veut l'avoir. Gott möchte ihn so transformieren, das heißt, so verändern, ein neuer Kreator aus dem machen, dass er alten Sachen zerschneidet und die Welt von ihm weglässt. Dieu va le transformer, il va devenir une nouvelle créature pour qu'il puisse faire la loi de Dieu. Und jetzt war so, Esau war der ältere Bruder, Esaü était le grand frère, Jakob war der jüngere Bruder. Jacob le petit frère. Aber ich erkläre euch etwas. Je vous explique une chose. Der Herr versprach, dass er mit Jakob weitergehen wird, Dieu avait promis qu'il va continuer avec Jacob, aber mit Esau nicht. mais pas Esaü. Aber trotzdem Mais quand même, hat Gott Esau geliebt. Dieu a aimé No, Esaü. pardon. Trotzdem hat Gott Jakob geliebt. Mais quand même, Dieu aimait Jacob. Und die Bibel sagt, er hat Esau gehasst. Et il haïssait Esaü. Hört mir bitte gut zu. Écoutez bien, Gerade wir, die Jugend sind. surtout nous qui sommes jeunes, Glaubt nicht, ne croyez pas. in euren Herzen habt ihr vielleicht einen Gott kreiert. Das ist Götzendienst. Dans votre corps, vous avez peut-être créé un petit Ihr Dieu. denkt, Gott ist zum Beispiel in diesen Art, Vous seitdem ich croyez lebe. peut-être que oui, Dieu est de cette sorte depuis que je Bitte lösche das. Effacez cela. Gott ist nicht so, wie du denkst. Dieu n'est pas comme tu crois. Er bleibt Gott. Il restera Dieu. Seine Natur ist seine Natur. Sa nature est sa nature. Wir müssen an ihm anpassen, nicht er an C'est uns. nous qui devons nous attacher à lui et pas lui Deswegen à nous. erkläre ich dir etwas sehr, sehr Wichtiges. C'est pour ça que j'explique quelque chose de très important. Esau hat Gott gehasst, Esaü a haïssé Dieu. aber Gott liebte Jakob. Dieu aimait Jacob. Jetzt guckt man das Leben von beiden. Regardez la vie de deux. Wer von beiden hat mehr gelitten? Qui a plus souffert? Jakob. C'est Jacob. Jakob hat gelitten. Jacob a Er souffert. musste kämpfen, 14 Jahre, um seine Frau zu bekommen. Il devait se battre 40 jours, 40, Gott 40 hat ihn ans pour recevoir sa deformiert. femme. 14 ans. Er lief normal. Bitte? 14 ans. Ah, 14 ans. Pardon. Genau. Gott hat ihn deformiert, damit er in diese Verheißung gehen kann. Das heißt, er wurde von der Hüfte geschlagen, dass er, wie nennt man das, Squash-Leben gelebt oder? Ja, auf jeden Fall, er ist mit einer Störung weitergegangen. Dieu lui avait pris un peu de son, je sais pas quoi, de sa hanche pour qu'il puisse mettre une signe. Das heißt, er hat gelitten, Il a souffert, obwohl er war mit Gott und nicht Esau. malgré que lui est avec Dieu et pas Esaü. Warum hat Gott ihm so wehgetan? Pourquoi Dieu l'a fait si mal? Weil Gott wollte Jakob ändern zu Israel. Parce que Dieu voulait changer Jacob, le ramener à Das ist Israël. dasselbe wie mit dir. C'est pareil avec toi. Gott möchte, das, was du früher warst, dass du heute dich veränderst, in eine neue Kreatur wirst. Dieu voudrait que ce que tu étais avant, que tu changes, tu deviens une nouvelle créature. Und deswegen sagt die Bibel, alles, was vergangen war, ist vergangen. C'est pour ça que la Bible dit que tout ce qui était passé est passé. Und das, was neu ist, ist jetzt da. Et ce qui est maintenant, c'est le présent. Und Gott agierte sehr gut mit Jakob. Et Dieu avait vraiment beaucoup agi avec Aber was Jacob. merkwürdig ist, er hasste Esau, aber trotzdem hat er ihn gesegnet. Mais ce qui était bizarre, qu'il haïssait Esaü, mais quand même, il avait aussi Liebe béni. Freunde, mit Segen kommst du nicht in Paradies. C'est pas par les bénédictions que tu iras au paradis. Mit Reichtum Avec kommt la- man nicht Gott suchen. Avec la richesse, on ne vient pas chercher Dieu. Man kommt nicht in der Gemeinde, um reich zu werden. On ne vient pas à l'église pour devenir riche. Man sucht nicht Gott. Man sucht nicht Gott, weil man Geld kriegt. On ne cherche pas Dieu pour recevoir de Man l'argent. sucht nicht Gott, weil man eine Hochzeit plant. On ne cherche pas Dieu parce qu'on planifie un Man mariage. sucht zuerst Gott, damit man in Paradies On hineinkommt. cherche Dieu pour aller entrer au Die paradis. Bibel sagt, such erstmal das Reich Gottes und alles andere wird dir weitergegeben. La Bible dit, cherchez d'abord le royaume des cieux et tout vous sera donné. Halleluja. Amen. Das ist das Wichtigste. C'est plus Ich important. komme nicht in die Gemeinde, damit ich mich zeigen kann. Je ne viens pas à l'église pour me montrer, Aber ich komme in die Gemeinde, um Gott zu loben für mein Leben. mais je viens à l'église pour louer Dieu pour ma vie. Es gibt keinen anderen Ort, wo ich ihm loben kann. Il n'y a pas une autre place pour aller le louer. Das ist in seiner Gemeinde. C'est dans sa maison Und überall natürlich auf der Welt. et partout dans le monde. Aber die Aufgabe, die wir haben, Mais le devoir que nous avons, dass der Herr will uns disziplinieren. Dieu veut nous discipliner. Wenn du ein sinnvoller Christ werden willst, du musst dein Leben disziplinieren. Si tu veux être un chrétien avec sens, tu dois te discipliner. Fang an, dein eigenes Leben ernst zu nehmen. Commence à prendre ta vie au sérieux. Was tust du bis jetzt? Qu'est-ce que tu fais jusqu'à Hast du eine présent? Arbeit? Hast du eine Zukunft? Hast du überhaupt einen Gedanke für dein Leben? As-tu un travail? As-tu un futur? Est-ce que tu te fais des pensées pour ta vie? Denkst du nach, was du werden willst morgen? Est-ce que tu Denk darüber nach. réfléchis ce que tu veux faire demain?
Satan ist nicht schuldig für viele Sachen. Satan n'est pas coupable pour nos fautes. Ihr werdet staunen am Ende der Welt. Ja? Vous allez être surpris à la fin du monde. Ich habe damit nichts zu tun. Vous allez dire non, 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 j'ai rien à voir. Ich habe damit nichts zu tun. J'ai rien à voir. Wo Taylor das nicht machen wollte, ich habe damit Quand nichts zu tun. Taylor voulait le faire, moi je n'ai rien à voir. Ich habe damit nichts am Mut. Moi j'ai rien à voir. Wo John selbstständig machen wollte, ich habe damit nichts am Quand Mut. John voulait faire son travail, moi j'ai rien à voir. Die Macht habt ihr, weil ihr das Wort habt. Le pouvoir, vous l'avez parce que vous avez la parole. Und Satan ist ein, ich wiederhole mich wieder, wie jeden Sonntag. Satan ist nur ein Engel. Satan est juste un ange. Und Paulus sagt, wir sind wertvoller als Engel. Wenn er nur ein Engel, der verfallene Engel ist, wofür haben wir Angst vor einem Engel? Et Paul dit que nous avons plus de valeur qu'un ange. Et lui qui est déjà un ange rejeté, Ein tombé. kleiner Engel. Un petit ange. Und der macht nichts anderes als Fälschen. Er nimmt das, tu das da bei dir. Du bist krank. Lui, il fait que des copies. Er nimmt diese Krankheit, Il derselbe prend Krankheit, la même schiebt das bei der maladie nächsten. Er et ist auch il wieder donne krank. à l'autre. Lui aussi de malade. Er spielt, wie er will, so mit den Menschen. Il joue avec les gens. Und die Leute denken, er ist groß, boah, er Et ist les gens mächtig. croient que il est puissant. In der Gemeinde brauchen wir nicht über Satan zu sprechen. Dans cette assemblée, nous n'avons pas besoin de parler de ce Aber Satan. hier reden wir bei Jesus. Ici, nous parlons de Jésus. Weil die Wahrheit ist der Herr. Parce que la Und vérité, Satan c'est hat le keinen Seigneur. Platz, wo Gott verherrlichen wird. Et Satan n'a pas de place là où Dieu est glorifié. Niemals. Jamais. Er hat nirgendwo einen Platz, Il n'a pas de place. wo der Herr da ist. Là où il y a la présence de Dieu. Okay, sorry. Und ihr werdet in dem Land wohnen, das ich euren Vätern gegeben habe. Und ihr werdet mir zum Volk und ich werde euch zum Gott sein. Und ich werde euch befreien von all euren Unreinheiten und ich werde das Getreide herbeirufen und Ich werde euch befreien von alle euren Unreinheiten. Und ich werde das Getreide herbeirufen. Entschuldigung. Der Herr sagt, er reinigt uns. Le Seigneur dit qu'il nous purifie. Jetzt frage ich mich, wo kommt diese Unrein schon wieder? Et là, je me demande où vient cette saleté. Liebe Freunde, unser christliches Leben ist wie ein Kampf oder ein Wettbewerb, wo man läuft, sagt Paulus. Notre vie est comme une course. Bitte, denk nicht, du bist nicht außerhalb der Welt. Je vous en prie, ne croyez pas que vous êtes en dehors de ce Du monde. bist noch in dieser Tu Erde. es dans ce monde. Deswegen sagt Paulus, ich bin zwar in dieser Erde, aber ich gehöre nicht zu dieser Erde. C'est pour ça que Paul dit que je suis dans ce monde, mais je ne suis pas de ce monde. Warum? Pourquoi? Denk nicht, du bist stärker als die Sünde. Ne crois pas que tu es plus fort que le péché. Denk das nicht. Ne crois pas Du cela. kannst Christ sein. Tu peux être Du kannst chrétien. gesalbt sein. Tu peux être Wir roi. nennen Pastor. Du kannst ein Pastor sein. Tu peux être Ein pasteur. großer Gottesdiener sein. Un grand pasteur. So für mich, groß, kleine Gottesdiener, es spielt keine Rolle. Être grand serviteur ou petit, moi, ça ne joue pas de Wer die rôle pour moi. Wahrheit predigt, hat verdient, ein Gottesdiener genannt zu werden. Celui qui prêche la vérité mérite d'être appelé Und der mit Gott in serviteur de der Wahrheit Dieu. läuft, ja. Celui qui marche dans la vérité avec Dieu, oui. Weil der Herr hat es nicht nötig, Parce que Dieu n'a pas besoin alle Titel und Namen, die man gibt. de ces titres et les noms qu'on se donne. Was soll er damit anfangen? Qu'est-ce qu'il veut commencer avec cela? Manchmal schäme ich mich, wenn ich höre, wie die Älteren ihren Namen verändern jedes Jahr. Des fois, j'ai honte même de nos grands pasteurs qui se donnent chaque année des Wisst nouveaux ihr, noms. Jesus sagt, wir nennen uns alle Brüder. Jésus dit, on s'appelle tous ses frères. Ich habe einen Bruder gesehen, der war sauer, weil man ihm gesagt hat, Bruder, er sagt, ich bin Pastor. J'ai vu un frère qui s'est fâché parce qu'on l'a appelé frère. Il a dit, non, je suis Ich pasteur. stand daneben, ich habe gesagt, oh, du bist doch Bruder. Moi, ça m'a étonné. Je me suis dit, mais tu es un frère. Ich war schockiert, nein, ich bin der Pastor. Non, appelle-moi pasteur. Ich sage, lieber Bruder, das ist nur eine Funktion. Je dis que c'est juste un travail. Wie ich bin hier Gottesdiener, aber was ich gelernt habe in der Schule, ist Elektrotechnik. Ich bin Elektriker. Je suis serviteur de Dieu, mais ce que j'ai appris à l'école, c'est électricien. Versteht ihr, das ist nur ein Titel. C'est juste un titre. Das ist etwas, was Gott dir gegeben hat, damit du tun sollst. Es ist nur C'est ein juste Fach. un titre que Dieu t'a donné pour que tu Das puisses ist nicht faire so cela. Besonderes. Ça n'a rien de spécial. Und das Wort, was die meisten sagen, Mann Gottes. Et c'est que les gens aiment bien dire homme de Dieu. Was sind dann die Christen? Et les chrétiens sont quoi? Meine Frage. Ma question. Mann Gottes ist jeder, der neu geboren ist, hat Gott akzeptiert und lebt mit ihm. Er hat das Recht, Mann Gottes oder Frau Gottes genannt zu werden. Pour moi, un homme de Dieu, c'est toute personne qui a reçu Jésus en esprit et en vérité. Il a
le droit d'être Du musst appelé kein homme de Gottesdiener Dieu. sein, damit man sagt, du bist Mann Gottes. Jeder, der Gott akzeptiert hat, in der Wahrheit, hat das Recht, Mann Gottes genannt Tu zu ne werden. dois pas être pasteur ou je sais pas quoi pour qu'on t'appelle homme de Dieu. Tout le monde qui a accepté Dieu est un homme ou une Diese Titel femme führen de uns Dieu. auch wieder in die Hölle. Ce titre aussi, il peut aussi nous ramener dans l'enfer. Und auch in der Gemeinde, wo es auch Stühle gibt, Königstühle, warum auch immer, weiß ich nicht. Heutzutage, das ist normal, Königstühle in Kirchen. Du siehst einen riesen Stuhl, Pastor und seine Frau. Was soll das werden? Même aujourd'hui, on voit dans les églises, le pasteur et sa femme ont des trônes. Wisst ihr, das tut weh. Ça fait mal. Wo der Herr mit mir sprach, das tat sehr Quand weh. Dieu m'a parlé, ça vraiment fait mal. Er sagt, siehst du, meine Gemeinde Il ist dit, tu gestorben. vois mon assemblée, comment il périt. Aber ich habe eine neue Generation aufgebaut. Mais j'ai construit une nouvelle génération. Leute, bitte. Je vous en supplie. Diese ganze Königssachen da, was hat das mit Gott zu tun? Tous ces royaumes, voilà, tous ces trucs-là, c'est Was? quoi? Ça n'a rien à voir Soll avec man Dieu. zeigen, was der Pastor vor ein paar Stunden gemacht hat? Sollen die das Est-ce que vous voulez voir ce que le pasteur a fait avant quelques heures? Leute, spielt nicht mit Gott. Ne blaguez pas avec Dieu. Der ist der Einzige, der verdient, in so einen Stuhl zu sitzen. Il est le Er allein. seul qui mérite d'être assis sur le Sonst trône. keiner. Sinon, Wenn du den personne. Stuhl setzt für Gott, ist okay, aber wenn sich Si einer tu dahin setzt, mets la chaise pour Dieu, le trône, aber wenn sich einer dahin setzt, für mich ist es so die Bedeutung, ich bin hier der Boss der Gemeinde. Ich. pour moi, ça signifie que non, quelqu'un qui s'assoit sur le trône, c'est moi le chef de Der cette Leiter église. und der wahre Pastor der Gemeinde ist Jesus allein. Le vrai pasteur de l'église, c'est Dieu lui-même. Okay, ich bin am Ende, wir stehen auf. Je suis arrivé à la fin, nous nous levons. Nächste Woche werden wir in Detail gehen, was es heißt, die 3 Elemente des Geistes. La semaine prochaine, nous allons parler des 3 éléments de l'esprit. Die 3 Elemente des Geistes Gottes. Les 3 éléments de l'esprit de Dieu. Um zu verstehen, was tut ein Geist, was hat er. Pour comprendre qu'est-ce que est le rôle d'un esprit. Wie Qu'est-ce spüre qu'il ich, fait? dass der Heilige Geist in mir wirkt? Comment vais-je sentir que non, l'esprit agit en moi? Ich habe so viel aufgeschrieben, J'ai beaucoup écrit. das werden wir nächste Woche dann weitermachen. Nous allons continuer la semaine prochaine. Halleluja. Amen. Leute, wir